Richtig tolle Songs für dich als tiefe Frauenstimme. Ich habe ein paar Songs rausgesucht, heute zehn Stück. Und wenn du eine Sängerin bist mit einer tiefen Stimme, sprich Contra-Alto, das ist das tiefste weibliche Register, dann sind das richtig gute Songs für dich. Let's go! Song Nummer eins, super guter Song oder in diese ganze Kategorie ist Amy Winehouse. Da muss man natürlich ein bisschen tricky sein, wenn du gerade nämlich Anfängerin bist, verfalle nicht in das Gefühl, ganz Amy Winehouse nachzusingen. Also Amy Winehouse, starker Twang, britische Vokale, es ist Jazz, es ist Blues, das sind diese Elemente, die mit dabei sind. Das heißt, wenn du Anfängerin bist, hat man oft so die Idee, oh man singt das jetzt komplett nach wie sie. Davon würde ich mich im Moment loslösen, weil ihre ganze Zungenarbeit, Vokale, Twang, ist wo ganz anders. Aber einfache Songs für tiefe Frauenstimmen, wo du richtig brillieren kannst, ist eigentlich alles von Amy Winehouse. Back to Black, Valerie, das sind gute, eingängige Songs und du kannst richtig schön im Chorus mit der Bruststimme dein Know-how zeigen. Der nächste Song ist Etta James at Last. Und das ist auch so ein Song, der gibt eine Menge Spielraum. Das heißt, du kannst ihn so interpretieren, wie du möchtest. Wenn du jetzt hier America's Got Talent gesehen hast oder andere Casting-Formate, da wird der Song natürlich richtig aufgebaut und aufgepluscht. Aber At Last im Grunde ist gut geeignet für tiefe Frauenstimmen und du hast Möglichkeiten der Variation. Man kann es ein bisschen rumspielen mit Facetten und Effekten, tiefer Kehlkopf und so weiter und so fort. Wir bleiben noch ein Moment bei den Klassikern Feeling Good, Michael Bublé oder auch von Nina Simone. Da gibt es ja mehrere Varianten. Ist ein toller Song für tiefe Frauenstimmen und du hast innerhalb diesem Song auch die Möglichkeit, eigentlich in Melodien zu springen oder auch andere Töne einfach zu besingen. Du musst also nicht ganz in dieser Tonabfolge bleiben, sondern du hast viele Möglichkeiten auch nach hinten hin, deutlich höher zu werden, deutlich mehr zu springen in den Melodien und auch deine eigenen Facetten und Effekte reinzubringen. Aber das ist ein richtig guter Song. Es ist auch ein schöner Gala-Song. Du kannst dir richtig, richtig toll Stimme zeigen. Wir gehen mal weiter in Kategorie 80er. Ich habe das hier mal alles aufgeschrieben für uns, weil ich bin ja selber auch eine tiefe Frauenstimme. Also grundsätzlich Cyndi Lauper, Tina Turner. Da kann man eigentlich auch nicht so wirklich was falsch machen, außer Simply the Best. Da hadern dann doch viele Frauenstimmen mit der ganz hohen Note. Denn ganz zum Schluss und das Go, das ist schon ein kleiner Sprung. Aber wenn du ein tiefer Alt bist oder auch ein hoher Alt oder überhaupt in dieser Kategorie, dann ist es möglich für dich, den Sprung zu schaffen. Du könntest ihn belten, du könntest den aber auch mixen. Prinzipiell musst du gar nicht hochgehen am Ende. Du kannst einfach in dieser Tonlage bleiben. Ihre Klassiker sind auch wirklich gut besingbar. Manchmal könnte es Schwierigkeiten geben im Chorus. Da muss man natürlich schauen, dass du die Vokale modifiziert hast und auch in der richtigen Zungenposition bist und der Kehlkopf auch. Wir schauen mal weiter rein. Andere gute Punkte, die ich hier auch mit aufgeschrieben habe, ist Sweet Dreams. Ja, Sweet Dreams. I'm made of these. Who am I to disagree? Das ist ein toller Klassiker. Auch von ihr. Eure Rhythmics. There is the rain again. Falling on my head like a melody. Auch sehr schön. Da ist wenig Spielraum in Bewegung. Das heißt, es bleibt eigentlich alles relativ gleich. Es fährt so praktisch eine melodische Linie. Das sind jetzt keine großen Sprünge wie eine Tina Turner oder eine Beyoncé. Aber so von der Plattform ist es gut. Du kannst damit arbeiten. Du kannst mit Facetten und Effekten arbeiten. Mit Interpretation sehr viel. Also Facetten und Effekte sind halt, möchtest du hauchig singen, Riff and Runs benutzen, möchtest du growlen und so weiter. Genau. Auch was schön ist für tiefe Frauenstimmen, ist Cher oder Cyndi Lauper. Cyndi Lauper klingt sehr hell in ihrer Stimme, aber erstaunlicherweise sind die Songs doch für tiefe Frauenstimmen geeignet. Time after time. Girls just wanna have fun. Ist auch etwas, was ihr singen könnt. Ihre Stimme klingt sehr hoch und sehr hell. Vorsicht, es ist nicht ganz so hoch, wie man denkt. Nicht in allen Songs, aber die zwei Songs definitiv. Wo ihr immer natürlich richtig fahren könnt, ist auch Rihanna. Rihanna, Unfaithful, SOS, Stay. Hey, das sind auch Klassiker für tiefe Frauenstimmen. Also ganze Kategorie Rihanna ist eigentlich super. Da könnt ihr kräftig aussehen, könnt ihr auch Gas geben. Auch da sind die Sprünge mehr oder weniger. Es bewegt sich so auf einer Plattform. Sie hat die Strophe, dann geht es hin zur Bridge, dann kommt der Chorus als Highlight. Also es ist jetzt kein Whitney Houston, wo man wirklich richtige Sprünge hat. Mariah Carey, Whitney Houston. Alles, was natürlich auch andere Klassiker sind. Zombie, Torn, Killing Me Softly, Black Velvet, I Love Rock'n'Roll. Adele ist natürlich ein Klassiker, aber auch da würde ich sagen, nicht alle Songs hier und da würde ich einen Song tatsächlich mal ein bisschen tiefer machen. Aber grundsätzlich seid ihr auch auf einem guten Weg bei allen ihren Songs. Rolling in the Deep finde ich schon schwierig. Ist kategorisiert als Alto für tiefe Stimmen, aber es ist dann doch in der Höhe, ist schon wuchtig und geht eigentlich doch schon in einen hohen Alt oder ein Mezzo, weil die Belting Parts in ihren Chorys, die haben es schon gut in sich. Gute Songs von ihr sind Skyfall. Das würdest du als tiefe Frauenstimme gut hinbekommen. Set Fire to the Rain ist ein guter, auch bequemer Song. Das Hello finde ich auch ist kraftvoll. Das geht schon mehr richtig in Richtung Belting in den Chorys. Da musst du schon Power haben, die Technik auch verstehen. Rolling in the Deep ist kein Anfängerstück, immer noch nach meiner Meinung. Das heißt, das sind alles Sachen. Dann bleiben wir weiter bei Miley Cyrus und Billie Eilish. Billie Eilish super bequem. Das heißt, da kannst du auch viel mit Intimität spielen und mit Emotionen. Billie Eilish bewegt sich auch relativ, die kommt nicht in allen Songs, Leute, nicht in allen Songs. Ein paar Songs wie Happier Than Ever, das ist dann bequem, das ist viel Sprechgesang. Ein paar Songs haben große Sprünge in Kopfstimme, also würde ich auch nicht jedem empfehlen. Dann müsst ihr auch mal schauen. Aber hier, Bad Guy habe ich von ihr und Everything I Wanted. Und wenn ihr bereit seid, in die Kopfstimme zu gehen und ihr traut euch und ihr habt nicht das Gefühl, die Kopfstimme ist euch jetzt ein Hindernis, dann könnt ihr natürlich weiter bei Billie Eilish reinschauen. Ja, schreibt doch mal in die Kommentare rein, ob da Songs dabei waren, wo ihr gesagt habt, okay, das ist doch wirklich ein Song, der ist unbedingt was für mich. Miley Cyrus ist auch eine gute Anlaufstelle für euch. Nicht alle Songs wieder, aber ganz viele aus ihren aktuellen Zeiten, finde ich, die haben es gut in sich. Wrecking Ball könnt ihr machen, Midnight Sky und so weiter, Jaded, das sind auch Songs, die ihr definitiv für tiefe Frauenstimmen benutzen könnt. Könnt. Schreibt doch mal in die Kommentare rein, ob ihr ein Part 2 sehen wollt, für Frauen mit tiefen Stimmen, vielleicht aber auch Belting Songs oder Mixed Voice. Schreibt da mal einfach unten in die Kommentare rein, was ihr gerne sehen möchtet und dann gehen wir das mal gemeinsam durch und analysieren das. Und ich hoffe, dieses Video war eine Hilfestellung. Macht das Plus weg, Daumen hoch und ich würde mich wahnsinnig über ein Abonnement freuen. Und wir sind auch auf TikTok und Instagram, da habe ich richtig geile, megacoole Livestreams auf TikTok und Instagram mit super, super wichtigen, wertvollen Inhalten für dich. Und deswegen verpasst das auf keinen Fall. Ich freue mich, dich dort zu sehen. Bei unserem Newsletter hast du gerade die Möglichkeit, unser Gesangstagebuch zu bekommen und bald auch so einen kleinen Minikurs zum Thema Mit Power Singen. Deswegen melde dich da an, damit du diesen Kurs nicht verpasst. Und ich freue mich, wenn du da dich einträgst.